Manza, da sind wir. Feuerwehrfest. Strohbrück. Bitte, Miss Mordi. Tschüss, Mann. Das seh ich doch. Alles ist normal. Manza. Alter, immer diese Koppelfäden, Alter. Manza. Halt's Maul, Jerry, Mann. Wo sollen wir denn hier parken, Alter? Auf so einer Koppel, Alter. Das ist doch immer dasselbe wie bei den Scheunfäden auf dem Dorf, Alter. So eine Matschkoppel, Alter. Und ich mit meinem Ferrari. Damit kommen die doch gar nicht klein. Diese Parkwächter, Alter. Manza. Bitte, Miss Mordi. Tschüss, Mann. Wenn du mit sowas nicht klarkommst. Ich war jetzt erstmal dahin, da. Pass auf. So ein Baumfäller-Dorf, Alter. Es ist doch klar, Jerry, wenn wir einmal auf dem Dorf sind, Alter. Wir sind die größten Sons. Kurze, Mann, da. Was sind das bloß für Baumfäller-Hemden, Alter? Diese geilen Horst-Knud-Dingspump-Bauern, Alter, mit ihren Treckern. Ich hab's gewusst, Jerry. Guck mal. Vor dem Festzelt, da stehen die ganzen Trecker. Manza. Halt's Maul, Jerry. So, erstmal talken, wo ich rein soll hier, Alter. Das ist ja alles matschig hier. Guten Tag. Sie müssen... Halt's mal, Mixer. Weißt du, wie viel du talkst, oder? So, mal, Sie sind... Bitte, Miss Mordi. Was ist los mit dir? So, mal, Sie sind ja ein fetter Priester. Halt doch, deine Fresse. Ich will da rein. Ich will inside. Ich will inside das Festzelt. Ja, dann müssen Sie die Koppel-Drei, da hoch. Die Koppel-Drei, hä? Weißt du, was für einen Matschwagen hier doch? Guck mal hier. Ist alles dreckig geworden durch eure komischen Matschwiesen hier. Ja, was machen Sie mit dem Ferrari? Ich habe 20 Jahre Kollekte gezockt. Die Kohle habe ich mir rausgeholt, du kleiner Wichser, du. Ja, fahren Sie durch, jetzt. Meine Fresse, Alter. Ich bezahle nicht, Penner. Sag mal, du musst ja auch nichts bezahlen. Ich zeige ihm nochmal einen Mittelfinger. Manza, komm jetzt, wir fahren durch. Okay, nochmal einen Mittelfinger zeigen. Sag mal, Conny hat wohl nicht gemacht. Hahaha, geil, Jerry. So soll das doch sein, dann. Die geilste Party heute wieder. So, Mann, ein bisschen Spaß haben. Manza, da. Alles normal, Jerry. Sacken wir richtig weg hier in dieser Wiese, Alter. Und da sollen wir jetzt rüber zum Festzelt, Alter. Okay, Manza. Ist doch richtig was los, Alter. Die ganzen Typen, die ganzen versoffenen Penner, Alter. Und die ganzen komischen Bierwagen da vor dem Festzelt, Alter. Manza, warum wolltest du denn hier hin? Bleibs Mordet, Süße, Mann. Wenn du mit sowas nicht klarkommst. Ich muss auch mal wieder aufs Dorf, Alter. Immer nur City. Bringt doch nichts, oder? Manza. Halt's Maul. Da sind wir. Manza. Halt's Maul, Jerry, Mann. Pass auf. Ich hab halt die Eintrittskarten gekriegt von Wilder, Alter. Weil er mit seiner Freundin heute in Tanzballast wollte. Mein fleischmütziger Priesterchef. Manza. So, pass auf. Hey, was bist du denn für ein fett April? Wer bist du denn? Talk und nie wieder between my love to arm. Watch it to myself an. Du bist doch hier der fette Sack. Ich hau dir in die Schlauze. Was für ein versoffenes, armes Dorffolk, Alter. Komm her, du. Der kotzt mir vor die Füße, Jersen of Life. So wieder, ich hab's gewusst, Alter. Ich hab's gewusst. Du kotzendes Stück Scheiße. Du Dorffixer. Komm, wir gehen rein, Jerry. Okay, Manza. Amor. Was für eine Top-40-Band. Die singen Amor. Ich erwarte von einer Top-40-Band andere Mucke. Manza. Was ist denn hier los, Alter? Man sieht nur irgendwie volle Typen, Alter. Die Weiber tanzen. Aber da drüben ist ein Tisch mit Nerds, Alter. Die alten Dorfmänner mit ihren CB-Funkgeräten. Teile auswechseln. Hier sind wir richtig, Jerry. Sowas haben wir lange nicht erlebt, Alter. Hier sind wir richtig in der Einöde gelandet, Jerry. Mitten in der Einöde, Alter. Strohbrück, Flammhude, Bredenbeek, Bovenau, Quarnbeek. Ha. Ottendorf, Stampel. Hier sind wir im richtigen Kaffbereich. So soll das doch sein. Ja, Mann, Sohn-Mettenhofes, Sohn-Nicht-Weid-Weg. Big Dimi Smote-Di-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti-Ti? Mann, wenn du mit sowas nicht klarkommst. Wir müssen ein paar Bier holen jetzt. Anders geht's nicht. Ich muss immer noch mal einen trinken, damit wir überhaupt klarkommen hier. Manza. Alles normal, Jerry, pusht auf. Zwei Bier, du Wichser. Bleib Smote. Zwei Bier, du Wichser. Ist ja gut jetzt. Alles normal, aber die Maja von, die muss hier mal andere Musik singen. Nicht so ein Amoris-Scheiß. Ich gehe jetzt da direkt hin. Puss auf, wie's passiert. Mann, lass die in Ruhe, die Sänger. Das ist doch eine Top-40-Band-Jerson-of-Live. Ah, mo, hey, du kleine Meid. Was? Ich bin hier gerade am Abend. Du bist gerade am Singen, hä? Du rufst dein nächstes Lied raus. Komm her, komm her, komm her. Du kleine Top-40-Notte. Ganz ehrlich, was verdient ihr eigentlich hier, ne? Aber Jerry war früher auch mal so ein Singer von so einer Band. Der kleine Jerson, Alter. Der musste auch mal auf die Bühne. Lächerlich. Ganz ehrlich, komm mal her, komm mal her. Hey, ihr bescheißt doch total mit euren Midi-File-Playern. Hier spielt doch keiner mehr live heutzutage. Und da ist Julai the G, der Music-Teacher. Der hat doch seinen Midi-File-Player mit. Julai, du Schwein! Was willst du denn hier, Mannsler? Bleibs, Mode! Ich hab's gewusst, dass du hier auch noch auftauchst. Du Gottverdammt armseliger Fisch-Spimser. Sag mal, wie truckst du? Ja, komm her, komm her, Julai. Du hast seinen Midi-File-Player mitgebracht. Playt mal jetzt andere Musik hier. Ich erwarte von euch moderne Musik hier. Ich geh wieder zum Jerson. Wir fahren durch die... Oh mein Gott, ich hab's gehört. Mannsler, was spielen die denn da? Mannsler, nicht kotzen! Bleibs, Mode! Tschüss, mir wird ganz schlecht. Das passt mir hin. Mannsler, nein! Wir fahren durch die... Alter, Jerry, das ist atemlos. Ich kann es hier nicht aussehen. Ich kann es nicht aussehen. Du hast es doch selbst mal in einem Vlog gesungen. Mannsler, nein, nicht kotzen! Mannsler! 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 Du hast mich da! Halt's Maul, du der! Du hast mich angekotzt! Du hast es nicht alles earned! Du hast es nicht alles earned, dass du mal richtig schon vollgekotzt wärst! Du Dorfschlampe! Wo ist dein Mann? Ja, das ist ja... Das ist so einer von den CB-Funktypen drüben. Während du dich vom ganzen Dorf bis Splashen lässt, du Norte und nur Helene Fischer hörst! Wir alle hier auf den Dörfern, ihr könnt doch nur Helene und Wolfgang Petri! Ich krieg das blanke Kotzen! Ich will jetzt mein Bierwerk saufen und hier abhauen! Kalle, wo kann der Abhaus? Ja! Gib mir das Bier, du Wichser! So was! Mannsler! Ich hau das auf Ex weg, Jerry, Mann! Eigentlich trinke ich ja nur Kaffee wie du, aber so! Wir müssen hier weg! Es hält kein Mensch mehr aus! Okay, Mannsler! Outside! Okay, Mannsler! Da kommt auch noch ein Gewitter auf, Jerry, Mann! Und wir ganz wieder zu der Matschkoppel zurück zu meinem Auto! Ich hab da jetzt keinen Bock drauf! Mannsler! Wir gehen mal runter zum Channel, Alter! Das ist doch nicht weit! Was wollen wir am Kanal? Der G ist doch im Zelt, Alter! Im Moment kann er keine Fische bimsen, das gottverdammt armselige Music-Teacher-Schwein, du! Wir gehen mal zum Channel! Okay, Mannsler! Mannsler, nicht so schnell! Blieb die Missmorde! Tschüss, Mann, du unsportly Boy! Mannsler! Da sind wir schon am Channel, Alter! Da ist der Fährmaster, Obby Achterwehr vom Landfair! Nicht Achterwehr, Alter! Landfairmaster! Mannsler! Halt's Maul! Pass auf! Mein Gott, die Fähre steht still! Ich werfe die andere Seite of No Return with the Insects of Life! Mannsler! Pass auf! Hey, du Fährwichser! So was kann man! Bleibs, Mode! Vergefährlichst los, du Fährwichser! Wie in einem Auto soll ich jetzt? Ein Auto steht da, ja, da musst du ja mal irgendwann rüber! Ja, da war ich ja mal los! Du fährst jetzt los, du Wichser! Sag mal, ich lass mich doch von euch nicht her! Komm mal her, komm mal her, komm mal her, Fährwichser! Komm mal her, Fährwichser! Du kleiner Landwehrwichser! Ihr seid so geil! Sehe, es steht Landwehr, Alter! Auch hier in Holtenau! Was macht ihr den ganzen Tag? Ihr drückt einmal die Taste, Alter! Mehr auch nicht! Dann kommt die Schranke hoch und runter! Mehr kannst du... Was hast du eigentlich für eine Ausbildung, damit du diese Fähre einmal bedienst? Du hast da oben deinen Joystick, Alter! Mehr passiert nicht und da unten hast du deinen kleinen Knopfdrücker! Ihr seid zu zweit! Ein Knopfdrücker und ein Joystick-Bediener, Alter! Jedes Kind kann besser Telespielen, Alter! Ihr kleinen Piss, Alter! Sag mal, ich lass mich von dir doch... Halt doch deine Fresse, Fährwichser! Zeig mir mal, wie es läuft! Ich zeig dir mal meinen Joystick! Der ist mir hier nicht gewaschen! Mann, Sander! Nicht so mehr! Halt deine Fresse, Jerry! Guck mal hier! Hast du schon mal sowas gesehen? Hier ist ja Gott sei Dank gut Wind, weil sonst würde ich dir alles vollstecken! Guck mal an hier! Ich habe ihn zehn Jahre nicht gewaschen! Ein biederwärtiger Schwanz! Sag mal, sag mal! Guck hier! Guck ihn dir an! Und die Fliegen da unter der Fronskin! Guck ihn dir an! Guck's dir an! Guck's dir an! Sag mal! Mann, Sander, du schweinig auf der Haft! War doch ein Joke of Life! Packe ihn ja gleich wieder ins Seine! Jetzt gehe ich mal zum Knopfdrücker, Alter! Hey, du Knopfdrücker! Sag mal, was willst du denn von mir? Bleibs Mode! Du gehörst auch zur Freiwilligen Feuerwehr, wie alle hier, oder? Und jetzt hast du gerade Schicht, Alter! Du drückst den ganzen Tag nur Knöpfe! Schranke hoch runter! Wer machst du nicht an dieser geilen Kanalfähre? Was ist bloß los mit euch? Ein geiles Life! Du kommst nach Haus, deine Frau dir sagt, Schna, ist ja schön, dass du da bist! Ich habe Armut gemacht! Und der Typ ist gerade noch im Keller, hat sich gerade versteckt! Sie hat sich in jede Pore besplashen lassen von seinem gottverdammten Nachbar! Sie hat ein Verhältnis mit allen Nachbarn! Deine Notte während du die Knöpfe drückst, du Wichser! Sag mal, Sander! Hier ist was so! Jerry, man muss noch ein bisschen Fun haben auf live! Mansa, wir gehen jetzt zurück, Alter, zur Koppel! Ich wollte hier rüber, aber die lassen nicht mich, Alter! Wir gehen back to the Koppel of No Return with the Insects! Okay, Mansa! Alter, das ist zu Ende! Wegen dem Sturm, wegen dem Gewitter machen die lieber dicht! Ist doch auch das Allerbeste, oder? Mansa! Hals, Maul! Wie der über diese Schleimwiese da! Sie haben vorhin nicht bezahlt! Was willst du von mir? Du Koppelpisser! Du stehst hier und packst die Leute! Das Einzige, was du machst, ist die Leute hier einwinken! Dafür willst du noch Kohle, oder was? Du kleines koppelndes Stück Scheiße! Du freiwilliger Feuerwehrwichser, Alter! Das Einzige, was du kannst, ist Schläuche in der Hand! Deine Frau kann vielleicht noch besser Schläuche in der Hand halten! Das notgeile Stück Scheiße! Das ist auch so eine super Betrügerin, wie alle Dorfnoten hier, ne? Und eine fette Sau ist sie auch, oder? Sag mal, ich lass sie... Du kleiner Koppelwichser! Du sackst richtig ein mit deinen Gummistiefeln! Die hast du immer an, ne? Du Bauer, du! Du gehörst an RTL! Ne, du guckst auch nur RTL, oder? RTL 2! Bauer suche Frau! Welcher Kanal ist das? Will ich gar nicht wissen! RTL normal, Alter! Wir hauen wieder ab! Aber ganz ehrlich, ich geh mal ganz kurz zu den Nerds! Ich will nur mal gucken! Die CB-Nerds, Alter! Pass auf! Da kommt ihr alle raus! Hey, ihr CB-Nerds, äh! Sag mal, wer ist denn hier? Halt's mal ein, Wichser! Mann, der Smart-Beregist-Priester! Ich wollt mal gucken, wie läuft das überhaupt? CB-Funk! Gibt's doch sowas? Im Zeitalter des Smartphones und den ganzen Scheiß... Die ganzen Pokémon-Code-Scheiße! Find ich CB-Funk schon wieder geil, Alter! Zeig mal, wie's läuft! Ja, und dann nimmst du hier so eins und dann gehst du auf Kanal sehen, pass auf! Und dann geht der andere und merkt, mach mal, mach mal! Ich will mal sehen, wie's läuft! Ja, dann geht er hier und drückt her! Hallo, X, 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 X! Heißt, X, ich bin auf Sendung, oder? X, X, hallo, X! Haha, Jerry, das war doch früher Projektwoche in der Schule! Wie machen wir einen Funkkanal auf? Und dann hat man Radio im Funk gemacht! Einfach Kassettenrekorder laufen lassen! Ich fühle mich zurückversetzt in die guten alten Zeiten, Alter! Wo noch alles analog lief, der ganze Scheiß, Alter! und wenn ein Atomkrieg ist, dann können wir immer noch funken, oder? Mansa! Ist doch so, oder? Ich weiß das gar nicht. War es nicht so? Ich glaube, Funkgeräte funktionieren doch immer noch dann, oder? War DieHard4.0 der Typ, der weiß das doch, oder? Komm her, komm her, komm her, du Freaky Ball. Komm her zu mir. Ich will eins haben. Ich will zwei haben. Für Jerry und mich. Wir brauchen mal Funkgeräte, König, Alter. Dann kann man uns nicht abhören, Alter. Man weiß ja nie, was los ist. Okay, Mansa. Ja, die kriegt so von 500... 500 Euro für zwei so einen alten Funk, Digga. Für zwei so einen grünen Jäger. Verbrochen, Alter. Die haben schon zehn Förster, haben die schon benutzt, als sie in ihren Jachtstand waren. Du kleines Stück Scheiße. 500 kriegst du dafür nicht, Alter. Das ist doch Raritätenpisse, oder? Deshalb willst du es haben, oder? Ich bin schon im Squall. Ich bin total besoffen. Ich weiß gar nicht mehr, was ich hier talk. Scheißegal. Ich melde mich morgen wieder, okay? Ist ja gut, jetzt. Alter, ich bin total bereit, Jerry, Mann. Ich rede hier nur. Scheiße, Alter. Mansa! Halt deine Fresse, Jerry. Wir hauen ab, Alter. Wir fahren zurück nach Mettenhof. Okay, Mansa. Da sind wir in der Kirche, Alter. Ich bin total kotzt. Mir ist kotzt übel. Ich hab nur Scheiße geredet, Alter. Oh mein Gott, mein Chef ist noch wach, Alter. Fleischmützige Price of Life. Walde, ich hab jetzt keinen Bock. Ich muss ins Bett. Ich kotzt gleich. Mansa, soll ich dich noch ins Bett bringen? Bleib dir mit Smuttee-Tüsen, Mann. Wenn du mit sowas nicht klarkommst, da kommt Walde, Alter. Ich hab's satt. Walde, du Wichser! Sag mal, Mansa, was willst du von mir? Bleib Smutte! Ich hab gedacht, du bist schon im Bett, du Wichser. Du fleischmütziges, armseliges Stück Scheiße eines Price of Life. Sag mal, Mansa, du bist wach. Ach, komm mal her, komm mal her, Walde, komm mal her. Pass auf, wie ich mach. Ich steck meinen Schwach. Junge hier. Was machst du da? Finger in den Mund, Finger in den Hals. Komm mal her. Ich muss das raushaben. Ich muss das raushaben. Ja, dann gehst du ins Kärchenklo. Das hab ich nicht mehr. Du Schwein. Ich brauch ein Face, Jerry. Ich hatte heute noch kein Face. Es gibt Problems of my Lifetime. Ich hatte noch kein Face. Deshalb bin ich nicht gut drauf. Das hat nichts mit Alkohol zu tun. Ich muss ein Face haben. Ich muss ein Face haben. Mansa! Ich geh nochmal an den Teich, Alter. Da laufen doch immer irgendwelche Joggernutten rum um diese Uhrzeit schon. Mansa, nein! Da gibt's doch die Nachtjoggernutten, Alter. Pass auf. Gib mir mal die Taschenlampe da. Mansa, na! Halt's Maul, Jerry, Mann! Ich brauch ein Face. Da ist eine scheißegal. Get down, down, diddly, diddly, diddly. Ah! Das ist mir doch scheißegal. Wer du bist, das interessiert mich nicht. Ich mach deinen Job. Take it outside. And now it's not real. Kannst weiterjoggen. Haha, schön Vollface. Das war's. Geile Party gemacht. Ach, die ganzen CB-Pisser, Alter. Wir fahren morgen dann nochmal hin, holen ein paar Funkkaräte und alles ist normal. Okay, Mansa. Geile Party gemacht.